Hi und herzlich willkommen zu meinem Monatsrückblick und gleichzeitig einem Stand der Dinge. Ich dachte, heute am 31. August verbinde ich das Ganze wieder ein bisschen zusammen und wir schauen uns an, was ich die Woche gepaintet habe und auch, was ich den Monat über gepaintet habe. Und was vielleicht fertig geworden ist, wie mein Plan war und wie ich den verfolgen konnte, meinen Plan. Ja, nur so als kleine Info, dass du ein bisschen weißt, was alles in dem Video passiert. Ich habe hier mein Monatsbüchlein, mein Planbuch, und da schreibe ich mir immer rein, was ich für Pläne jeweils für den Monat so ungefähr habe, damit ich so einen kleinen roten Faden habe, an dem ich lang painten kann. Genau, ja. Es waren ein paar Sachen. Einmal das Bild starten für das Event von der lieben Heike, dann beim Snowtracken Felder painten, beim Japan-Event einen gewissen Felderteil sozusagen zu painten, dann das Überraschungsbild für den Monat zu starten, ein Karat-Art-Bild zu starten, dann bei dem Bild von The One with the Diamond Art, The Little Surprise in the Snow, 1 bis 2 Felderchen painten, und bei den Mini-Bildern hatte ich Fragezeichen hingesetzt, weil ich nicht wusste, wie ich dazu komme und ob ich das alles so hinbekomme. Ja, es war ein chaotischer Monat. Irgendwie ist alles nicht so gelaufen, wie man sich das gedacht hat. Ich meine, das ist halt manchmal so und das ist auch das Leben. Das ist völlig normal und auch völlig in Ordnung gewesen so. Nur ich hoffe, jetzt wird es wieder ein bisschen ruhiger. Denn eigentlich dachte ich, mit den paar Tagen Urlaub, die ich hatte, und mit dem Sommerferien dabei, wo die Kinder sich auch ein bisschen entspannen können, wäre das alles ein bisschen ruhiger, gesetzter. Aber irgendwie war das ein Pustekuchen. Es war nicht so. Aber gut, mehr dazu würde ich dir dann gerne sozusagen in einem Time for a Break Video erzählen. Und da bringe ich dich dann ein bisschen halte ich dich ein bisschen auf den Laufenden. Zumindest habe ich mir das jetzt vorgenommen. Ob das so klappt, wird man sehen. Ja, gut. Ich würde sagen, wir starten einmal mit den Plänen für den August. Die Mini-Bilder, die auf meinem Plan stehen, da habe ich sogar welche gepaintet. 3 Stück. Super schön. Einmal hier von Diapop. Sie hat die Bilder jetzt auch nochmal. Die tollen Motive mit hinten dran. Hier Fairy Dust AB ist mit drin. Also als Sonderstein Aurora Borealis Steinchen, Fairy Dust Steinchen und normale Harzsteine. Ganz schöne Motive. Insgesamt sind es, glaube ich, 12 Stück. Und ja, da habe ich hier den süßen Fuchs gepaintet. Ich sehe gerade, ich habe die Steinchen hier nicht richtig reingemacht. So, jetzt. Genau. Der wurde einmal fertig. Und dann habe ich hier 2 Bilder von Karat.art. Das Happy Food. Einmal das Popcorn und einmal die Pommes. Also, Mini-Bilderchen habe ich gepaintet. Ich würde sagen, da mache ich einen Haken hinten dran. Auch wenn es nur 3 waren, aber ich finde, das ist
schön. Die nehme ich auch immer ganz gern für die Videos mit Painte mit mir oder Time for a Break. Da hat man immer ein schönes Ergebnis. Ja, genau, die 3 sind einmal fertig geworden. Ich zeige dir jetzt auch am Anfang die fertigen Bilder und dann die Bilder, die nicht fertig geworden sind. Wobei, da bin ich ein bisschen enttäuscht von mir, aber gut, sei mal so dahingestellt. Ja, dann habe ich hier noch ein fertiges Bild und zwar das Häschen Swan Lake von dieser Künstlerin. Es ist 35 x 40 in runde Steine. Es ist von Karat.art, hatte 41 Farben und ja, da bin ich hingegangen und habe Farbe für Farbe gepaintet. Erst den Hintergrund und dann das Häschen. Ja, es ist nicht versiegelt, deswegen sind die Steine so ein bisschen sich am Bewegen gewesen, weil ich es immer wieder hin und her gedreht habe und mich drüber gelehnt habe. Gut. Ja, aber nichtsdestotrotz finde ich das Bildchen sehr, sehr süß. Und ich habe ein Karat-Art-Bild gestartet und sogar beendet. Ja. Ich hatte ja am Anfang gar nicht so große Lust auf dieses Motiv. Aber als ich es dann am Painten war mit den runden Steinchen, kam die Lust und das ging auch wirklich schön von der Hand. Es ging nicht super schnell, weil es sind ja trotzdem 41 Farben und ja, man hatte schon so ein bisschen hier Konfetti im Hintergrund. Siehst du es ja, da war schon mehr etwas Color Blocking. Aber ich finde dieses Zusammenspiel sehr, sehr schön. Genau. Und somit habe ich auch ein Karat-Art-Bild beendet. Ja. Das waren auch schon meine fertigen Bilder. Ja, ich dachte eigentlich, ich kriege mein Überraschungsbild noch fertig. Aber dem ist leider nicht so. Ist auch nicht schlimm. Wie gesagt, das Leben ist halt auch noch mit dabei. Ja, ich lege die fertigen Bilder mal rüber, denn jetzt kommen wirklich ein paar größere Bilder. Ich hatte als erstes, glaube ich, hier den Snow Dragon liegen von Diamond Art Club. Und da siehst du es vielleicht schon, ich habe meine 3 Felder gepaintet. Ich habe hier jetzt auch überlegt, da hat mir nur diese Zuschauerin geschrieben, ich kann wirklich hingehen und die Felder mit viel Color Blocking einfach so mal vielleicht zwischendurch machen und dann jeweils immer so 1, 2 Felder, jetzt hier bei dem Drachen zum Beispiel, wo ein bisschen mehr Farbwechsel drin ist. Konfetti möchte ich es nicht nennen, denn das Bildchen hat nur 43 Farben, ist dafür aber recht groß und wie du siehst, ist in den Feldern nicht immer viel Farbwechsel. Ja. Aber bei Feldern mit weniger Farbwechsel, ja, muss ich mich immer ein bisschen durchbeißen. Das muss bei mir immer so ein bisschen ausgewogen sein. Ja, ich weiß, ich bin da ein bisschen, ne? Aber so ist das halt. Ja, aber ich habe die 3 Felderchen hier gepaintet. Ich hatte mir 2 bis 3 Felder aufgeschrieben und habe das gemacht. Also auch ein Häkchen dran.
Steinchen liegen wirklich toll. Es ist, ich glaube, komplett mit dem neuen Schliff, so wie sie alle pieken. Und ja, doch, ist eine schöne Sache, das Bild. Es ist sehr groß, es ist 70 x 90 und ja, du siehst, ich habe erst vielleicht 2 Reihen. Hier unten war noch so ein kleiner schmaler Streifen. Gut, sagen wir vielleicht, um es für mich ein bisschen schön zu reden, 2,5 Reihen. Aber ich habe noch ein paar Reihen vor mir. Ja. Aber das ist auch vollkommen in Ordnung. Denn du siehst hier zum Beispiel ein Feld mit wirklich viel Color Blocking. Und hier nachher im Himmel ist es genauso. Ja. Und ich denke, dass das, wenn ich mich zu dem Color Blocking aufraffen kann, etwas schneller von der Hand geht einfach. Ja, der Snow Dragon, der wird uns auch begleiten oder mich begleiten in den nächsten Monat, was auch vollkommen in Ordnung geht. Ja, mal schauen, wen wir hier haben. Ach, das ist das Bild von The One with the Diamond Art, A Little Surprise in the Snow. Das hatte ich angefangen für Christmas in July. Und ich wollte 1 bis 2 Felderchen painten. Das habe ich auch getan. Hier bei dem Geschenk habe ich vielleicht mit dir zusammen gepaintet. Also das habe ich mit dir gepaintet, wenn du das Video gesehen hast. Und das hier habe ich noch zusätzlich gepaintet gehabt. Also, dann darf ich mir da auch mal ein Häkchen dran machen. So, gut. Ich dachte eigentlich, ich kriege hier das Feld auch noch hin, weil da viel von dem Symbol K ist. Aber ja, nee, war nicht der Fall. Es hat mich nicht hingezogen. Aber wie gesagt, ein bisschen was ist ja an dem Bild passiert. Und das Event mit Christmas in July geht ja, ich glaube, bis Dezember. Also bis Weihnachten. Ich weiß es gar nicht mehr so genau, ob das nur bis Anfang Dezember geht oder bis Weihnachten oder noch den ganzen Dezember. Also das Bildchen darf noch so mitlaufen. Und da werde ich jetzt auch, denke ich mal, im September etwas dran painten. Mal schauen. Ich weiß noch nicht. Also am Dienstag hoffe ich, dass ich dir da meine Pläne für den September präsentieren kann. Da bin ich auch noch ein bisschen so mit mir am Hadern, weil ja, irgendwie glaube ich, das ist ein bisschen dolle. Aber gut. Mal schauen. Mal schauen. Ja, das nächste Bild, ich kann es schon durchsehen, ist mein Bildchen für das Japan-Event, auch von Diamond Art Club. Hat die Größe, ich runde das jetzt mal, 60 auf 84. Und da habe ich die Woche diese 4 Felder gepaintet. Ich meine, ja, hier die Stelle ein bisschen mehr mit Color Blocking und hier die Milchtüte ein bisschen mehr mit ein klein wenig Abwechslung. So,
ich habe das Bild gestartet zu dem Japan-Event von der lieben Farbenzauberwelt, das jetzt auch, glaube ich, zu Ende ist, denn ich glaube, das ging nur einen Monat. Und ich hatte mir da vorgenommen, von den Feldern hier 3,5 nach oben und 1, 2, 3, 4, 5, 6 Felder in der Breite zu machen. Und ich muss mal gerade gucken. So, 3. Doch, das haben wir. 3,5 wäre hier und noch eine Reihe zusätzlich. Also das habe ich geschafft. Hätte ich nicht gedacht. Aber das Bild ließ sich wirklich oder lässt sich wirklich sehr, sehr gut legen. Sehr, sehr schön painten. Und ja. Ich finde auch das vom Motiv her ganz goldig. Ja, mal schauen. Ein bisschen mehr wie die Hälfte müsste ich jetzt eigentlich haben. Ja, doch, ich denke schon. Hier oben siehst du es. Ja, ein bisschen mehr wie die Hälfte. 1, 2, 3, 4. Und das hier sind 4,5. Also ja. Ja, das muss ich mal schauen, ob ich das jetzt im September noch weitermache oder einfach mal rüberhänge. Aber eigentlich hat mir das sehr viel Spaß gemacht, dieses Bild. Und auch von den Farben her, weil die so ein bisschen, ja, zwar pastellig sind, aber schon fröhliche Farben sind, denke ich mal, versuche ich es vielleicht weiter zu painten. Mal schauen. Ja, aber es ist schon wirklich ein ganz tolles Bild. Es hat, ich glaube, ich wollte 61 Farben sagen, aber es hat 71 Farben. Und es sind AB-Steinchen mit dabei und Fairy Dust Steinchen. Und ich habe noch Steinchen gewechselt, und zwar hier das Rot in einen roten Fairy Dust, in einen dunkelroten. Das ist die, ich glaube, die 666 und die habe ich mir in Fairy Dust gesucht und werde die dann hier oben bei den Blütenästen ersetzen. Ja, sehr, sehr schönes Bild. Die Steinchen hier haben alle den neuen Schliff und ich finde, es sieht super aus. Sehr, sehr schön. Ja, und wenn man das so sieht hier oben, man hat ja wirklich dann hier zum Beispiel nur 3 Farben mit drin. Hier zum Beispiel nur 2, obwohl 3 dann halt. Aber es sind Felder, wo man wirklich nicht viele Farbwechsel hat. Und ich denke, dass die auch relativ gut sich legen lassen. Ja. So, also dieses Bild lege ich jetzt auch rüber. Jetzt muss ich gucken, dass es mir nicht fällt. Dann habe ich jetzt eigentlich nur noch 2 Punkte offen auf meinem Plan. Einmal den Punkt mit dem Event Steamtasy von der lieben Heike auf Facebook und Instagram und noch mein Überraschungsbild. Ja. Ach so, da wollte ich noch. Doch, habe ich. Die Steinchen rausnehmen. Ah, jetzt sind sie gefallen. Ich weiß nicht, ob du es gehört hast. Ah, man sollte schon drauf achten.
Also ich sollte darauf achten, wie ich meine Bilder über die Stuhllehne hänge. Denn der steht hinter mir. Dann habe ich die Bilder immer gleich schon mal so weit fertig, dass ich sie mit meinen Klammerbügeln, Hosenbügeln aufhängen kann. Ja, aber sie wollten nicht. Sie wollten lieber auf den Boden sinken. So ist das. Ja, auf jeden Fall einmal das Event Steam Tasty. Ich hoffe, ich habe das jetzt richtig ausgesprochen. Da painte ich ja Tata, den Lotus, Sleeping Lotus Dragon aus dem Shop von Trudy's Diamond Painting Art Shop. Ja, wie du siehst, die 30 habe ich immer noch nicht nachgeholt. Irgendwann finde ich die Zeit, um sie zu painten. Und von heute die Zahl habe ich noch gar nicht nachgeschaut, welche das ist. Die muss ich oder möchte ich muss gar nichts, die möchte ich heute noch painten. Aber sehr wahrscheinlich werde ich mir die wieder auf 2 Tage aufteilen. Denn ja, sind schon große Felder. Und damit ich da dran bleibe und die Lust nicht verliere, habe ich es immer ganz gern, dass ich mir die aufsplitte. Also so ein Feld dann, ja, wie mache, also ich kann es dir mal zeigen. Ich habe das ja hier in meiner Wall stehen und es sind 80 Farben. Und ich muss dir ehrlich sagen, ich painte immer bis hier dann eine, sozusagen ein Teil des Feldes und der nächste Teil wird dann am nächsten Tag mit den anderen Farben gepaintet. Also ich mache immer so in der Hälfte bei ungefähr 40 mache ich Schluss, weil das Bild painte ich wirklich so nach Reihe. Warum auch immer. Aber ja, das mache ich da so. Bei dem Diamond Art Club Bild bin ich hingegangen. Das, was ich am meisten habe, painte ich zuerst. Und fülle dann danach die kleinen Lücken auf. Und hier gehe ich halt hin und painte, wie gesagt, sozusagen bis zur Hälfte. Und dann, ja, diese anderen Symbole den nächsten Tag. Sehr, sehr unterschiedlich. Also ich habe da gar keine feste Painting-Routine. Ich bin da wirklich, je nach Bild ändert sich das. Warum auch immer, keine Ahnung. Aber so ist es. Ja, ich finde dieses Bild wirklich super schön. Ich finde, das Gesichtchen hier kommt super süß raus. Auch der Lotus hier, auf dem sie gebettet ist, finde ich sehr, sehr schön. Ich finde es auch toll, dass hier die Schuppen ganz zart rauskommen. Also wirklich ein sehr, sehr schönes Bild. Zwar viele Blautöne, also wenn man Blau nicht so mag, ist es ein bisschen schwierig. Aber ich finde es wirklich toll. Und ich finde es mega schön zu sehen, wie das so einzeln von den Feldern her entsteht. Wo ich wirklich gespannt bin, ist auf hier dieses Feld. Denn das ist ja jetzt sozusagen eingerahmt. Und da bin ich mal gespannt, ob man bei mir die Übergänge sieht. Sonst war es ja immer so angeglichen, du siehst es. Also das ist das erste Feld, was umrahmt ist von anderen. Ja, bin ich mal gespannt. Ich glaube nicht, dass man da einen Übergang sieht, aber wer weiß. Vielleicht lege ich zu doof dann auf einmal und dann kann das durchaus passieren, dass man Übergänge sieht. Ja, lassen wir uns überraschen zusammen. Ja, sehr, sehr schön. Das Bildchen ist, ich glaube, 70 x 70 und hat 80 Farben. Es hat mehrere Sondersteine. Es hat Fairy Dust in
Silberglitzer und es hat Fairy Dust in Goldglitzer und es hat AP-Steine. Die Goldglitzersteinchen sind hier unten in dem Dunklen drin. Ich zeige es dir mal ganz kurz. Hier siehst du zum Beispiel ein paar. Es sind immer nur so ein paar Steinchen, aber finde ich trotzdem sehr, sehr schön eingesetzt. Fairy Dust, es sind einmal hier mit dem Silberglitzer und AB-Steinchen auch hier mit dabei, damit du vielleicht so ein bisschen den Unterschied siehst. Ja, sehr, sehr schön, tolles Bild. Hat einiges schon mitgemacht, weil ich es immer hin und her schiebe und knicke und mache und tue. Und ja, die Steinchen sitzen. Die Leinwand ist da wirklich sehr geduldig mit mir. Genau. So, das Bildchen war ja für das Event. Hat sich irgendwo ein Steinchen verabschiedet. Lege ich mal rüber, schaue ich gleich. Von der lieben Heike. Und das habe ich gestartet. So, jetzt nur noch das Überraschungsbild. So, das ist hier. Ja, und das hätte ich wirklich super gerne fertig gehabt. Da bin ich ein kleines bisschen traurig mit mir. Enttäuscht bin ich eigentlich nicht, weil es ist viel passiert an dem Bild und ja, aber ich hätte mir gewünscht, für mich persönlich und auch für dich, dass es fertig ist. Aber wie gesagt, das ist nicht schlimm. Es ist ein Bildchen dann, was ich definitiv im September versuche fertig zu painten. Und zwar dieses Sternzeichenbild. Es ist von Diamond Art Club. Do what makes you sparkle. Und Au Clair Studios. Hier unten. Es hat 53 Farben. Ich hole mir gerade mein Farbenset sozusagen, mein Sortiersystem. Achtung. Na. So, es hat 53 Farben. Es ist die Libra, also als Sternzeichen. Und es hat dabei einmal ein Fairy Dust Ton. Das sind jetzt nur noch ein paar Steinchen übrig. Der ist auch ganz dezent eingesetzt. Trotzdem finde ich sehr, sehr schön. Es hat Strass. Der Hirschstein, der hat mich ein kleines bisschen geärgert, weil er nicht ganz in die Felder gepasst hat. Also das ist hier in der Umrandung drin, in diesem goldenen Rahmen. Und den muss man also ich muss ihn. Ich weiß nicht, ob das anderen auch so geht. Ich kann nur von mir sprechen. Ich muss diesen Stein sehr genau einzeln auf das Symbol setzen, weil es sich sonst ein bisschen verschiebt bei mir. Aber das ist nur bei diesem. Ja. Das kann durchaus mal bei Steinchen sein. Was ich nicht schlimm finde, denn wenn man es dann einzeln setzt, einfach, dann kann man da schon entgegenwirken. Und ich zeige es dir gleich ein bisschen näher. Das fällt beim Einzelsetzen so dann gar nicht auf. Ja, genau. Also es hat Strass dabei und es hat noch
3 AB-Farben mit dabei. Einmal den weißen, den brauche ich dir, glaube ich, nicht zu zeigen. Dann ein Gelbton, der ist auch super dezent eingesetzt, nur ein bisschen. Und zwar einmal hier bei dem Zeichen und dann wirklich nur so ganz einzeln bei den beiden Sternen noch. Hier oben am Kopfschmuck sind 2, 3 Steinchen drin. Hier am Schmuck sind 2, 3 Steinchen drin, also wirklich ganz dezent. Und dann noch der Blauton als AB. Ja, sehr, sehr schön. Der Blauton ist in den Haaren, aber auch nicht massig eingesetzt, sondern nur immer so ein paar Strähnchen. Genau. So. Und hier siehst du es, wenn du die Steinchen da wirklich einzeln setzt, funktioniert das wirklich ganz, ganz gut. Ich weiß gar nicht, an welcher Ecke ich gestartet habe. Da war das dann, sieht es halt ein bisschen unschön. Ach, obwohl, man sieht es eigentlich nicht. Hier siehst du es zum Beispiel, hier habe ich Lücken drin. Ja. Aber ich finde da auch, weil ich da wirklich noch mit Mehrfachaufsätze dann die Steinchen gesetzt habe, bis ich dann gedacht habe, ach komm, sonst verschiebst du dir alles, dann setzt du sie halt einzeln. Ja. Und ja. Und ich finde, wenn man sie einzeln setzt, ist es wirklich, wirklich schön. Ein schönes Ergebnis. Ja. Es kann ja durchaus mal sein, dass ein Steinchen wirklich nur ein, ich weiß nicht, ich würde es nur nicht mehr einen Millimeter kleiner nennen. Also es ist wirklich nur ein ganz, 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 ganz winziges Stückchen. Aber wenn du halt mehrere Steine aneinander setzt, wird aus diesem Stückchen halt eine Lücke. Ja, genau. Ja, ja. Und hier fehlen mir diese 3 Felder. Es sind einmal 10 cm und einmal noch ein bisschen. Ich weiß gar nicht, wie viel ist das, was da dann noch fehlt. Knapp 5,5 cm. Also 1,5 Felder. Und hier das Stückchen noch, sagen wir mal 3,5 bis 4 Felder fehlen. Ja, hätte ich gern fertig gehabt, aber wie gesagt, das war leider nicht machbar. Ja. Aber nicht schlimm, wie gesagt. Das werde ich im September fertig machen. Das habe ich mir fest vorgenommen. Also das Bildchen wird fertig. Es hat eine Größe von, ich glaube, die habe ich dir gar nicht gesagt. Ah ja, da steht sie. Moment, ich zeige es dir. 55,8 mal 55,8 hier Zentimeter. Ja, das waren meine Bilder vom August. Ein paar größere, ein bisschen kleinere, rund, eckig, alles dabei. Muss ich doch, also eigentlich bin ich super zufrieden. Ich finde die Bilder sehr, sehr schön. Sie haben mega viel Spaß gemacht. Und ich muss dir ehrlich sagen, sie haben ihren Zweck sozusagen erfüllt.
Denn ich painte zum Vergnügen, zum Spaß, für mich und um einfach mal über gewisse Sachen dann auch nachzudenken und vielleicht auch mal zu grübeln und Sachen Revue passieren zu lassen oder auch über den nächsten Tag nachzudenken. Und das haben die Bilder definitiv erfüllt. Ich hatte sehr, sehr schöne Stunden an den Bildern und das ist die Hauptsache. Ja, ich würde sagen, wir setzen das letzte Häkchen zusammen, denn ich habe das Überraschungsbild gestartet. Ich werde es mitnehmen in den nächsten Monat und dann schauen wir mal, was für den nächsten Monat so alles auf der Liste steht. Das siehst du aber, wie gesagt, erst am Dienstag. Ich hoffe, ich bekomme das da bis dahin soweit hin. Wie gesagt, es ist Sonntag heute, der 31. und ich muss noch ein bisschen was machen. Es ist Sonntagmorgen. Und alles, was die Woche liegen geblieben ist, von Wäsche und allem drum und dran, habe ich mir immer gesagt, das machst du am Sonntag, das machst du am Sonntag, das machst du am Sonntag. Oh je, hoffentlich kennt das jemand von euch. Und es geht mir nicht alleine so. Ja, in diesem Sinne, auf ans Werk. Ich hoffe, du hast einen wunderschönen Tag und genieß die Zeit. Nimm dir Zeit für dich, entspann dich ein bisschen, painte etwas, tu etwas, was dir gut tut und starte dann mit frischer Energie an das nächste. In diesem Sinne, ich hoffe, es geht dir gut, bleib gesund. Ich würde mich freuen, wenn du das nächste Mal wieder mit dabei bist und dem Video hier ein Däumchen nach oben gibst und vielleicht auch einen Kommentar da lässt. Ich würde mich darüber sehr, sehr freuen. Mach's gut. Tschüss.